Naja, also 11 Jahre kennen wir uns. Jo, und wie war das so? Ende 2004. Per Zufall kennengelernt. Verrückte Geschichte. Ich war in Dresden noch Student gewesen. Und ja, abends beim Lernen, wie so ist, ein bisschen Ableckung gesucht. Und hab einfach nach einer Zufalls-Chat-Bekanntschaft, wie auch immer, gesucht. Ohne besonderes Ziel oder irgendwas, einfach nur ein bisschen im ganzen Lernstress zu entkommen dabei. Und habe wild drauf losgeschrieben. Und hat tatsächlich eine gute Freundin, meine Mitbewohnerin, angeschrieben, Julia. Und das war meine Chance, so zu tun, als wenn ich Julia wäre, aber ich war ja gar nicht Julia. Dann habe ich mit Stefan geflirtet, weil ich Langeweile hatte und im Bett lag und hatte den tollen Computer und habe mich halt für Julia aus Dresden ausgegeben, obwohl ich Anja aus Berlin bin. So habe ich lange gedacht, ich rede mit jemandem aus Dresden, aber eigentlich war sie 12.000 Kilometer entfernt in Kalifornien währenddessen. Eine Exil-Berlinerin. Richtig. Haben den ersten Abend ein bisschen miteinander rumgescherzt am Telefon oder beim Chat. Ich fand seine Stimme ab... grottig. Kann man nicht anders sagen. Ja, aber irgendwie ist der Funke am ersten Abend doch übergesprungen. Und wir wollten eigentlich nur uns ein bisschen schreiben in ein paar Minuten, aber eigentlich sind daraus, glaube ich, 7 Stunden nonstop Chat geworden miteinander. Jedenfalls der Stefan, nachdem ich nur scherzenshalber gesagt habe, er könnte ja zu meinem Geburtstag kommen, wo wir wissen, dass ich in Amerika bin, unglaublicherweise trotzdem gekommen. Aber wir haben einfach so ein paar Wochen locker hin und her geschrieben und dann immer ist es gefallen, komm doch zum Geburtstag vorbei, im Scherz gesagt. Und daraus ist dann bei mir ein spontanes Ja geworden und am nächsten Tag wurden schon die Flugtickets gebucht. Anja war völlig überrascht. Ich habe alle Notgroschen zusammengekratzt, auch die ich gar nicht hatte. Und bin dann einfach spontan, da haben wir uns so 2 Monate, 2,5 Monate vorher geschrieben gehabt, bin ich dann nach Amerika geflogen und habe dann, ja, für mich der erste Flug des Lebens. Und habe dann Anja zum allerersten Mal am Flughafen in San Diego in echt gesehen. Das, was ich vorher nur per Stimme oder per Fotos erkannte. Ja, und war von Anfang an hin und weg. Dann hatte ich Geburtstag, wir haben gefeiert und dann haben wir einen richtig tollen Trip nach Las Vegas gemacht. Ja, und da ist der Funke dann endgültig übergesprungen, oder? Ja, wir hatten ein ganz, ganz tolles Zimmer mit dem Ausblick auf die Bellagio Wassershow. Und wer sich da nicht verliebt, ne? Der ist selbst schuld. Jedenfalls haben wir dann auch noch Roulette gespielt und gewonnen und haben dann unseren Trip auch noch verlängert. Ich hatte eigentlich Flugtickets für die USA nur für 7 Tage. Und dann war eigentlich während Las Vegas klar, dass ich die gute Anja etwas näher kennenlernen möchte und habe dann noch aus Las Vegas heraus das Rückflugticket storniert auf unbekannte Zeit und bin dann letztendlich fast 2 Monate, 1,5 Monate dann geblieben. Took a stroll on the Oolong Walk, D-I-E-I-A. I met a little girl and we stopped to talk, found soft D-I-E. And I asked your friend, what's a fella do? Cause her hair was black and her eyes were blue. And I knew right then, I'd be taking a whirl around a Salt Hill prom with a Galway girl.
So antworte bitte, ja, ich will. Ja, ich will, unbedingt. So antworte mit, ja, ich will. Ja, ich will. Atmet. Für immer dein, für immer mein, für immer uns. Für immer dein, für immer mein und für immer uns, Stefan. Für immer. We have 500 questions between you and me. When you look into my eyes, my love, tell me what you see. Is it something you're not sure of? Is it something true and fine? Or is it just another kiss of the right thing at the wrong time? You couldn't have come on a better time. You couldn't have come on a better time. You couldn't have come on a better time. Since we went first together by the lakeside sky so blue, we were so good for each other. Me and you and me and you and me and you. Me and you. You couldn't have come on a better time. You couldn't have come on a better time. You couldn't have come at a better time. Not if you tried. Oh no, not if you tried. Oh no. You couldn't have come at a better time. You couldn't have come at a better time. You couldn't have come at a better time. Not if you tried. Oh no, not if you tried.